Meine Damen und Herren, herzlich willkommen für die Juni-Edition von ADR TV, eine Emission, die wir überschrieben haben, den richtigen Etat de la Nation. Den Staatsminister Jean-Claude Juncker hat am 22. Mai sein Signiert zum Etat de la Nation gemacht. Wir wollen nur heute nicht an den Detail von dieser Deklaration gehen. Das hat der Gast Sibirien für eine Podich an der Chambre gemacht. Wir da gesagt hat, könnt ihr aber im Internet sehen, www.adr.lu no lesen, respektiv no gucken an no lauschen. Und das auch den Gast Sibirien, den ich will begrüßen. Willkommen, Herr Sibirien. Bonjour. Wie gesagt, man geht nicht an den Detail von Jean-Claude Juncker seiner Deklaration. Dafür stelle ich einfach eine global froh, dass ich an der Wahl 2 Stunden lang redet vom Staatsminister abgefallen, was dich gefallen, was dich vielleicht nicht gefallen, oder war das ich sauer abgestürzt? Aber ich merke das, wenn so lange in der Politik als wie ich, heißt so viel Nonsens, dass ich den Exerzis machen, da wissen aus der Erfahrung, dass das schon führende Chamberswahlen immer am Anfang die Deklaration als für den Staatsminister Bonbon ausdehnt. Und das war auch das ja nicht ähnlich, dass ich meine, wenn ich auf eine Regierung guckt, wenn ich Lehre für die Nation will richtig abschätzen, dann darf ich das nicht limitieren auf Deklarationen, die der Staatsminister an der Chambre gemietet hat. Muss ich schon dann wirklich gucken, was die ganze Regierung über die Jahre gemietet hat. Und da stellt ihr fest, dass die Regierung von 3-4 Jahren lang Leid so geschrumpft wird, so einen großen Sozialaufbau gemietet hat, wie noch nie eine Regierung, die heute in Lützburg gemietet hat, und dass die bloß kurz vor den Wahlen pro Bonbonnerin verdient gehen. Die haben sicher schon etwas angeschwärzt, die Leute sind geschröpft gehen. Das ist auch von den Sujets, über die wir noch schwätzen, weil wir haben als für Eisen-Etat de la Nation aus der Sicht von der ADR zwei Sujets herausgepickt. Das ist Index Inflation Kaufkraft, das zweite Sujet als Lützeburger Spruch, respektive Nationalität. Sie werden nicht gerade die dritten zwei Sujets, die ich im Moment am meisten um Herz leiden. Ich meine, Kaufkraft, das ist ein von den größten Problemen, die wir momentan im Land tun, die größte Sucht, die Leute im Land tun. Muss ich wissen, dass die Lebensmittelkosten dermaßen nach unten gegangen sind, Petrolpreise, die sind explodiert. Und darüber haben wir nicht viel Einfluss als Gesellschaft, als Staat, als Land. Mit daneben hat aber die Regierung selber so massiv zugeschlagen an den letzten Jahren, dass dadurch am Anfang die Kaufkraft der Leute nach immens zusätzlich belastet ist. Das sind die ganzen Tripartitmaßnahmen. Und der will nicht mehr gucken, dass was der Staat gemietet, mit auch Gemengen, wo massiv Steuern- und Taxenerhebungen wird, für allem die Großgemengen am Anfang auch da, wo Parteipolitiker an den Gemengeräten, an der Chefräten sitzen, die ganz tags mit der Regierung identisch sind, oder an der Regierung werden oder gerne dran kommen, die auch da massive Erhebungen gemäht wird, und dafür hat furchtbar viel Leid, Probleme hier im Land, mit ihrem Abkommen auszukommen, und ich meine, als Politiker muss das dafür als Priorität sein. Also dann nicht so, wie der Herr Staatsminister gesagt hat, an seiner Rede zur laufenden Nation bleibt Jämeren zu viel. Wir haben immer gesehen, man hat nicht mehr gerne mehr, ging also einfach nach gut gehen. Ja, ich meine, es ist gut gehen, wenn wir wissen, dass es 14% statistisch gesehen in der Armutsgrenze liegen. Wenn wir wissen, dass dann auch nach so viel Leid just drüber liegen. Und ich weiß nicht, mit den Leuten all da und Terra, den Herr Staatsminister, hier ist viel am Ausland. Wir sind all da hier im Land bei den Leuten, und wir hören, was die Leute so und die Leute klagen. Die Leute haben Probleme, wenn es zum Schluss zum Mond geht, wie die Distanz kommt, für alle Familien, man kann erlängert sein, man kann die riesengroße Probleme hier in dem Land. Und die nächste Erhebung ist schon drin programmiert. Denkt man in den Fersen, man wird dann vielleicht auf die Spitze kommen. Das heißt, auch wenn Leute etwas Kleines kriegen, sind die Leute noch nicht viel besser drin, wie das für den Fall war. Und ich meine, als verantwortliche Partei, eine Partei, die sich für soziale Gerechtigkeit einsetzt, die sich für allem für die kleinen Leute einsetzt, muss das heute für uns eine absolute Priorität sein. Los man vielleicht nur anhand von einer kleinen Grafik, die man präpariert und einen Blick auf die Inflation werfen, so wie sie sich während der Zeit, wo die heutige Regierung am Amt entwickelt wird. Man könnte nur vielleicht kurz darüber gucken, Herr Sibirien. Ich will just daran erinnern, dass man an die Jahre 2001, 2002 Inflationen hatten, 2003 auch nach die inneren 2% gelungen. Das soll den immer gesehen. Und da sehen wir heute die Evolution, die wir nur per Trimester hatten, respektiv auch alkeiert Jahresinflation. Trimestriell, da sind wir nur das Jahr, wo wir praktisch Rekorder gebracht bei 3,30% am ersten Trimester.
Ob Joer geguckt hat mal Inflation in 2004 2,20, 2005 2,50, 2006 2,70, 2007 2,30. Das Joer hat der Entwicklung von der Petrolspreise werdet wohl kaum ernst ausgesehen. Hier so die Regierung hat die Inflation nicht am Griff. Schon der Petrolspreise ugeschwert. Du kann die Sicherheitsregierung nicht viel machen. Was habt ihr da von der Regierung verlernt oder was gibt ihr machen, für die Inflation an den Griff zu kriegen? Aber muss ich mal wissen, dass eine ganze Reihe von den Maßnahmen, die im Kader von der Tripartit geholt sind, dass der Staat selber inflationstreibend waren. Wenn der Staat hier geht, dann hilft zum Beispiel Tarife am öffentlichen Transport zwischen 10 und 25%. Wenn Gemengen hier gehen, sie heben Steuern, sie heben Taxen, der Staat hilft alles, wie das der Fall war, dann hat aber einen guten Teil davon als inflationstreibend vom Staat gemäht. Wir erinnern uns, dass Taxisen geheißen gehen, 2007, 2008, das alles inflationstreibend. Das heißt auch der Staat hat da, wo die Leute Geld aufgerollt, auch die Inflation umgekurbelt. Und das war so ein bisschen gelungen, weil gerade der Wirtschaftsminister, der Herr Kricke, hier geht, an die sieht dann, die Regierung hat dezidiert, sie von Lo ein Jahr lang einen Stopp machen, wo nicht mehr geheischt gehen, für die Inflation nicht noch weiter umzukurbeln. Das schon für den langen der Politik als der Wesen. Ich kann mich nie erinnern, dass das schon für die Wahlen Steuererhebung hat, so, weil die Wahlen sind nicht so dafür erheben, Taxen an Steuern, da hat er wenigstens zauberig gesagt, weil wenn sie etwas heute gegen die Inflation machen, dann hätten sie sollten eine Reihe von den Maßnahmen, die inflationstreibend waren, an die Leute viel Cash tun, dann hätten sie die Lösung zu diesem Zeitpunkt rückgängig machen. Der Staat braucht wirklich statt Geld zu diesem Zeitpunkt nicht. Lo war als Lützeburg traditionell den Index, wie wir nennen, die automatische Anpassung von den Lohngehälter, Pensionen nach familiensolären und Preisentwicklung immer traditionell Mittel für die Mannskraft, die durch die Inflation verloren geht, zu einem Teil auszugleichen. Den Index hat aber 2006 mit dem berühmten Tripartitgesetz nicht nur manipuliert, man auch aufgeschärft ging. Immer aber darüber schwätzen, gibt man mal zusammen nach die heute pur Témoignagen angucken, die wir für eine paar Wochen auf der Escher Braderie zusammengesammelt haben.